Mitenand. Und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Küchenkästchen TV. Wir machen jetzt weiter mit dem nächsten. Und zwar haben wir jetzt noch Mountain Dew und Almdudler. Bei Almdudler haben wir ein Rezept und bei Mountain Dew haben wir ehrlich gesagt keine Ahnung, wie wir das machen wollen. Okay, Genau. ich bin dafür, dass wir zuerst mit Almdudler weitermachen. Ich auch. Almdudler ist ja so ein Getränk, wo, glaub, mega viel Kräutchen drin hat. Genau das. Wir haben da, ich hoffe jetzt, ich habe es gerade das Richtige genommen, Zitronenmelisse. In der Leonie ihrem Rezept steht zwar, dass man das eigentlich kochen müsste, aber weil wir halt uns die Herdplatte gerade noch für anderes Zeug brauchen, nämlich unsere Cola Wir und die brauchen es Pfanne. nicht für das eigentlich, aber. Machen wir es jetzt ohne. Ich habe da jetzt Goldmelisse in so Stücke geschnitten und alles in Krug. Dann haben wir da noch Pfefferminz und auch drin. Komischerweise kommt laut dem Rezept auch Rosmarin drin. Ja, es ist so süß und salziges Zeug. Ah, kommt auch Basilikum drin. Ja, aber Ah, keine Ahnung, wie viel Wasser drin ist, aber das ist genau so viel, wie wir brauchen. Perfekt. Kommt wirklich so viel Hä? Rosmarin drin. Keine Ahnung. Das ist ein bisschen wenig. Da steht 2,5 St. Ah nein, 1,3. Komisch beim Mischen von einem Süßgetränk. Aber. Hey. Übertrieb's mit dem Zucker! Hast du keinen Zucker? Mit der Zitrone. Es ist keine Zitrone, Zitrone. Ja. Da haben wir jetzt auch den Rosmarin. Und dann noch ein bisschen Basilikum. Basilikum. So, jetzt haben wir auch die restlichen Kräutchen drin geschnitten. So sieht unser Almdudler da gerade aus. Also was wirst du gerne bei schmecken? Eis. Eins, ja, okay, finde ich gut. Also, ich bezweifle. Das ist immer noch heiß. Ich bezweifle ehrlich gesagt, dass das nach Almdudler schmeckt schon. Also, es ist halt so vom Aussehen, wobei ich glaube, man sieht es recht. Das Original da ist halt einfach viel klarer als das. Okay, das ist echt nur geil. Ich finde das, einfach habe ich das Gefühl, in dem hat es auch Basilikum und so. Das könnte ich schon drin haben. Es könnte sein, null geben. Okay. Also, es halb. Das heisst 0,75 bei Geschmack und bei der anderen je eins. Ja, es schmeckt schon nicht gleich. Aber es hat so, ich habe das Gefühl, es hat so ein ganz bisschen Geschmack, hat schon was ähnlich ist. Das ist Mountain Dew. Auch nicht gesponsert. Ja. Mountain Dew hat ja mega viel Zucker. Dann da jetzt mal ein bisschen Wasser rein. Ich würde jetzt Geschmack auch eins geben. Ach ja. Ich habe jetzt gerade die geile Lebensmittelfarbe genommen und schreibe in die Kommentare und ratet jetzt, ob das geil ist oder eigentlich rot. Und nicht für spulen und schauen, wie es rauskommt. Also, wir tun da noch mal ein bisschen Zitronensaft rein. Und der Mountain Dew ja nicht nach ja, Zitrone, nur nach Zitrone schmeckt, dann haben wir noch ein bisschen Limettensaft drin, so als Abwechslung. Wahrscheinlich müssen wir auch noch Orangensaft rein tun. Oder Nein, so. das nicht. Orange, aber das haben wir halt nicht. Also ich finde, das ist eigentlich die gleiche Farbe, aber der Basil möchte unbedingt geile Lebensmittelfarbe drin. Kommt in 3, 2, 1. Das sieht halt schon recht rot aus. Der Leonie ist jetzt das zu geil gewesen. Darum haben wir jetzt müssen ins Fake und ins Original geile Farbe drin tun. Vom Aussehen würde ich sagen, das ist halt ein bisschen drüber, aber ich meine, wenn es in dieser Flasche ist, würde ich jetzt sagen, sehen wir es eh nicht. Wow! Ja, nein, wirklich. 1,5 Punkte. Ich würde sagen 1,75. Okay, 1,7. Weil so 1,5 in der Flasche 1,75. Nein, ist es 2. Also sagen wir 1,75. Jetzt schmücken. Also ich finde, die schmecken fast gleich. Das schmeckt ein bisschen weniger. Es schmeckt weniger intensiv, aber es schmeckt gleich. Mir schmeckt einfach beides nach Vanille, weil meine Hände noch voll von dem Vanillearoma sind. Nein, aber ich kann ein bisschen schmecken. Das schmeckt ein bisschen künstlicher, aber so die essentiellen Duftnoten sind die beiden die gleichen. Ja, das Echte schmeckt halt intensiver, aber Also ich probiere zuerst Fake und Leonie das Original. Interessant. Also, Ich würde sagen 1. Ich würde sagen 1,5. Weil eigentlich, es schmeckt wirklich gleich. Das schmeckt halt einfach ein bisschen künstlicher und es schmeckt einfach mehr. Es hat ein bisschen weniger Geschmack, aber eigentlich schmeckt es gleich, finde ich. Ja, voll. Ist auch 1,5. Ja.